ist auferstanden und er lebt. Wir möchten das nächste Lied nehmen, das sagt, wir sind hier zusammen in Jesu Namen. Amen. Wir sind hier zusammen in Jesu Namen, um dich zu loben, o Herr. Wir sind hier zusammen in Jesu Namen, um dich zu loben, o Herr. Der Vater, der Sohn, der im Heiligen Geist in uns wohnt. Der Vater, der Sohn, der im Heiligen Geist in uns wohnt. Wir sind hier zusammen in Jesu Namen, um dich zu loben, o Herr. Wir sind hier zusammen in Jesu Namen, um dich zu loben, o Herr. Der Vater, der Sohn, der im Heiligen Geist in uns wohnt. Der Vater, der Sohn, der im Heiligen Geist in uns wohnt. Halleluja, wir sind hier zusammen in Jesu Namen, um dich zu loben, o Herr. Wir sind hier zusammen in Jesu Namen, um dich zu loben, o Herr. Der Vater, der Sohn, der im Heiligen Geist in uns wohnt. Der Vater, der Sohn, der im Heiligen Geist in uns wohnt. Halleluja, Herr Jesus, wir sind heute angekommen, um dich zu loben. Wir sind hier zusammen in deinem Namen und es gibt keinen anderen Grund, warum wir da sind heute Abend, als dich zu ehren, als dich wirklich zu verherrlichen, als dir unser Lob zu bringen. Herr, die Stimme, die wir haben, kommt von dir. Der Atem, den wir haben, kommt von dir. Alles, was wir haben und singen, kommt von dir. Es ist ein Geschenk und wir möchten, Herr, alles, was du uns gegeben hast, unsere Stimme, unser Herzen, alles, was wir singen, Herr, möchten wir heute ganz neu dir hingeben. Wir möchten dir sagen, dass wir dich lieben. Wir möchten dir sagen, Herr, dass du groß bist. Wir möchten dir sagen, dass keiner so ist wie du. Wir möchten dir sagen, dass wir dich brauchen. Wir möchten dir sagen, Herr, dass wir dich auch heute Anfang suchen möchten. Wir möchten dich suchen, wir möchten dir begegnen. Denn keiner ist so wie du. An deinem Platz bete. Bete zu dem Herrn. Erhebe deine Stimme. Lobe ihn für das, was er getan hat an diesem Tag, in dieser Woche. Schau nicht, was jetzt vorne abgeht, sondern an deiner Stelle. Danke dem Herrn. Danke dem Herrn für die Rettung. Danke dem Herrn für sein Eingreifen. Und erinnere dich an alles Gute, was er mir schon getan hat. Herr, wir erheben dich. Wir erheben dich von ganzem Herzen. Keiner ist so wie du, Herr. Niemand sonst berührt unser Herz so wie du, Herr. Wir sind froh, in deiner Gegenwart zu sein heute Abend. Wir möchten dir begegnen. Halleluja. Keiner ist wie du. Halleluja, Jesus. Ich lieb dich, Herr. Keiner ist wie du. Anbeten
Kampf und du würdest so gerne weitergehen mit dem Herrn, du würdest so gerne frei sein und du sagst einfach, Herr, ich komme nicht vorwärts, ich habe das Gefühl, ich drehe mich im Kreis, ich habe das Gefühl, ich komme einfach nicht aus dieser Spirale heraus. Und du hast zum Herrn geschrien, du hast gesagt, Herr, ich sehne mich so sehr, frei zu sein. Und der Herr sagt zu dir, du wirst die Freiheit nicht erleben, solange du nicht Beziehung mit mir erlebst. Und Gott ruft dich auf und sagt dir, mein Kind, du denkst, du kennst mich, aber du hast nur einen kleinen Teil von mir wirklich in deinem Leben gesehen. Und ich möchte, dass du mich persönlich kennenlernst. Ich möchte, dass du in einer tiefen, innigen Beziehung mir begegnest. Ich möchte zu dir sprechen in meinem Wort. Ich möchte dich bei der Hand nehmen. Ich möchte dich tragen, aber du keine Kraft mehr hast. Und in dieser Beziehung mit mir, wenn du anfängst, mich zu kennen, wenn du anfängst, auch dich zu kennen, im Lichte meines Wortes, dann werde ich dir diese Freiheit schenken. Werde ich dir diesen Durchbruch schenken. Und dann wirst du wirklich diese Freiheit Gottes erleben in deinem Leben. Aber du wirst es nicht mit eigener Kraft erleben, sondern du wirst es in der Beziehung mit mir, in dieser Begegnung mit mir, wirst du den Weg zur Freiheit finden, sagt dir der Herr, der dich liebt. Probier das nicht weiter, sondern komm zu mir, geh auf die Knie, suche mich. Und lass meinen Geist in dir wirken, lass meinen Geist zu dir reden und lass mich deine Ketten sprengen, sagt dir der Herr, der dich liebt. Ich möchte nicht nur Freiheit schenken, sondern was ich sehne mit dir, ist eine Beziehung zu haben, eine innige Beziehung, dass du mich kennst. Hallo Jesus. Ich liebe dich, Herr. Dass unser Leben, unser Verhalten und unsere Entscheidung ein Wohlklang ist, dass wir dein Herz erfreuen. Und wir bitten dich, dass du jetzt auch zu uns redest, in dieser Zeit des Abendmahls, in dieser Zeit der Predigt, offenbare du dich in deiner Kraft. Amen. Ja, wir kommen vor dich und wollen uns erinnern, was du getan hast für uns. Und wir schlagen noch das Wort auf im Psalm 25. Ich lese ab Vers 10. Die Wege des Herrn sind eitel, Güte und Wahrheit denen, die seinen Bund und seine Zeugnisse halten. Und deines Namens willen, Herr, sei gnädig meiner Missetat, die da groß ist. Wer ist der den Herrn fürchtet? Wer wird ihn unterweisen den besten Weg? Seine Seele wird im Guten wohnen und sein Same wird das Land besitzen. Das Geheimnis des Herrn ist unter denen, die ihn fürchten, und seinen Bund lässt er sie wissen. Meine Augen sehen stets zu dem Herrn, denn er wird meinen Fuß aus dem Netze ziehen. Wende dich zu mir und sei mir gnädig, denn ich bin einsam und elend. Die Angst meines Herzens ist groß, führe mich aus meinen Nöten. Siehe an meinem Jammer und meinem Elend, vergib mir all meine Sünden. Siehe, dass meine Feinde so viel sind und hassen mich aus Frevel. Bewahre meine Seele und errette mich, dass mich nicht zu Schaden werden, denn ich traue auf dich. Bis hierhin. Viele Leute haben vielleicht so eine Woche hinter sich, wo sie sich genau so gefühlt haben.
und diese Erlösung, diese Vergebung der Sünden brauchen, die dieses Heil auch brauchen und diese Zusagen. Und Gott wendet sich heute uns zu in diesem Moment. Sein Wort heilt, sein Wort spricht uns Heil zu. Wir sollten es nur noch glauben und umsetzen können. Was wir jeweils lesen und was wir hören, das ist die große, große Kunst, es auch zu glauben und es dann noch zu leben. Bin ich der Einzige, der damit Mühe hat? Nicht. Und deshalb, Herr, vergib uns bitte. Wir kommen hier vor dem Abendmahl und ich bitte dich, Markus, vielleicht dich noch, Loro, Steve, für das Abendmahl und Natale nach vorne zu kommen. Und wir wollen vor dich kommen und uns einfach eins machen im Gebet. Herr, vergib du uns all unsere Sünden. Wir sind nicht würdig, deine Vergebung anzunehmen. Aber du hast dich, bevor wir uns für dich entschieden haben, für uns entschieden. Und du hast diesen Plan gehabt, diesen perfekten Plan, ans Kreuz zu gehen. Ja, er führte über diese Via Dolorosa und es ging nicht anders, damit wir Sündenvergebung auf Ewigkeit haben. Herr, danke, dass du diesen Preis bezahlt hast, dass du den bitteren Kelch nicht an dir vorübergehen hast lassen, sondern ihn getrunken hast. Danke, Vater, dass du uns würdig machst, weiß als Schnee, frei von aller Sünde. Und Herr, danke, dass du auch heilst heute Abend. Wir wollen uns daran erinnern, dass dein Körper dahingegeben wurde. Zuletzt wurde dir noch die Dornenkrone aufgesetzt und man hat dich gespottet als König der Juden. Herr, danke für deinen dahingegebenen Leib, für deine Wunden, damit wir geheilt werden können. In allen Belangen, in allen Bereichen. Das ist unser Glaube. Am 3. Tage bist du auferstanden von den Toten und ich danke dir für diesen Auferstehungsleib, diesen Auferstehungsgeist in einem jeden von uns. Jesus lebt, sein Heiliger Geist wohnt in uns, die wir an ihn glauben. Und die jetzt Frieden haben mit diesem allmächtigen Gottes Sohn, der Mensch geworden ist, erhebt euch von euren Plätzen und nehmt dieses Mahl ein zum Gedächtnis, was vor 2000 Jahren für ewig geschehen ist am Kreuz von Golgotha. Amen. Wenn der Geist um die Brand, sie sprechen und wer es hört, er spreche und
dein Werk am Kreuz. Danke, weil du alles für uns vollbracht hast. Herr, es soll nicht durch Herr oder Kraft geschehen, sondern durch deinen Geist. Wir dürfen deine Kinder sein aus lauter Gnade. Und wir bitten dich heute Abend auch für die Opfergaben, Herr, dass jeder Einzelne, der gibt, sei es in den Finanzen, sei es in der Zeit, sei es im Dienst, dass jeder geben kann mit Freude. Herr, wir investieren nicht in eine Kirche, wir investieren nicht in Menschen, sondern wir investieren in das Reich Gottes, in das ewige Reich. Herr, alles, was wir aufbauen hier, sei es in Häusern, Wohnungen, alles wird eines Tages vergehen. Wir werden alles zurücklassen. Aber das, was wir investieren in dein Reich, Herr, das wird ewig bleiben. Und wir möchten geben mit Freuden. Wir möchten glauben, dass genau diese Finanzen, Herr, auch benutzt werden können, damit Menschen geholfen werden, dass das Evangelium verkündet wird hier in Basel, hier in der Region, in Frankreich, in Deutschland, in der Schweiz und dass dein Name verherrlicht wird, Herr. Ich segne jeden Einzelnen, der geben kann und segne auch die, die vielleicht momentan nicht geben können und schenke uns wirklich großzügige Herzen, Herr. Im Namen Jesu. Amen. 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 Lasst uns dem Herrn einen Applaus geben. Er ist treu. Amen. Die Bibel sagt, auch wenn wir untreu sind, so bleibt er doch treu. Und er ist unser Fels, unsere Hoffnung. Bevor wir zur Info kommen, möchte ich noch kurz ein Zeugnis geben. Ich bin jetzt etwa seit 2-3 Monaten immer beschäftigt in einem Betrieb in der Welt, wirklich da eine Konstruktion anzufertigen. Und da habe ich auch immer Kontakt unter anderem mit der Putzfrau gehabt von diesem Betrieb. Und die Putzfrau, das hat sich jetzt so langsam herausgestellt, wir haben uns so richtig lieb gewonnen. Und die hat jetzt jeden, wenn sie einen Schlauch haben muss, Guido, kannst du mir hier noch einen Schlauch machen? Hier brauche ich noch eine Ablage, kannst du mir eine Ablage? Und das hat sich jetzt da über Wochen hingegeben. Und am Freitag habe ich gesagt, ja los, wo wohnst du denn überhaupt? Dann sagt sie, ja in der Langi im Pratten. Und ich arbeite schon 30 Jahre hier und das und das. Ja, wenn du in der Langi wohnst, kennst du Lotti Lavornia? Die Lavornia wohnt im 4. Stock, ich wohne im 2. Stock. Ich kenne sie seit 30 Jahren, ich kenne ihre Kinder, ich kenne Lotti wie keine andere. Weißt du, Lotti ist der Sonnenschein von unserem Quartier. Lotti ist die liebste Frau in unserem Block. Ich bin seit 30 Jahren Hausmeisterin und immer wenn ich in Ferien gehe, immer wenn es mir nicht gut geht, frage ich Lotti und Lotti sagt immer, ja, ich mache das. Und Lotti, ich weiß, das ist jetzt oberpeinlich, aber Lotti, genau das finde ich so super. Ich freue mich so, Lotti kennen zu dürfen. Diese Lotti. Diese Lotti, die seit 30 Jahren in einer Wohnsiedlung Licht ist und seit 30 Jahren Menschen einfach ein Vorbild ist. Sie ist Licht und sie ist Salz. Sie hat auch schon mit ihr gebetet und sie weiß genau, was sie glaubt und sie ehrt sie einfach mit Respekt. Und so möchten wir alle sein. Und das hat mir so, ich habe sie dann nach Hause gefahren, ich habe Lotti versucht anzurufen, wir wollten noch Kaffee trinken zusammen. Lotti war auch wieder am Dienen an einem anderen Ort. Aber Lotti ist gut 60 Jahre und Lotti wohnt seit über 30 Jahren in dieser Siedlung und sie hat wirklich einfach einen Impact jeden Tag dort. Sei es beim Mithelfen, sei es im Treppenhaus, egal wo. Und diese Leute kommen aus Albanien. Es hat viele Kosovaren, überall in der Langi gibt es, glaube ich, über 30 Nationen. Wir müssen nicht in diese Länder fahren. Wir müssen nicht dorthin fahren zum Evangelisieren. Gott schickt sie zu uns. Und wir können hier in unserem Land mit unseren Werten, mit unserer Liebe, die wir von Gott haben, auch mit dem Vorrecht, dass es uns so gut geht, wirklich Licht sein und diese Menschen auf Gott lustig machen, sage ich jetzt mal. Ich freue mich schon, wenn sie mal hierher kommt auch und sehen will, woher Lotti und ich einander kennen und dass wir eigentlich dieselben Werte leben möchten. Geben wir mal Gott einen Applaus für die Kraft für Lotti. Soli Sama, Sama ist
Après ça, je ne sais plus rien dire. Nach diesen Worten kann ich eigentlich nicht viel mehr sagen auf En tout Schweizerdeutsch. cas, merci à Guido et à Samy de m'inviter. Danke Guido und Sammy, dass ihr mich einladet. C'est vraiment une joie pour moi d'être là. Es ist für mich eine große Freude, da zu sein. Je vais me présenter, je m'appelle Claude. Und ich stelle mich kurz vor. Claude Ekwe. Claude Ekwe. Et j'ai 37 ans Ich bin 37 Jahre alt et j'ai 4 enfants. und der hat 4 Kinder. Non. Nicht Je schlecht. croyais que c'était un espoir, mais comme vous n'applaudissez pas, ça veut dire... Ich dachte, das ist ein Wunder für Kinder zu haben und das ist mir nicht schlecht, aber dass ihr nicht applaudiert. Qui fait mieux ici? Qui a plus de 4 Gibt es jemanden, der mehr als 4 Kinder hat hier? 5 Cinq, Kinder. d'accord, très bien. Voilà, là, on peut applaudir. 6 Kinder. 6, d'accord. Wer sagt mehr? Wer sagt mehr? Je croyais vous impressionner, mais finalement, non. Ich dachte, ich würde euch beeindrucken, aber schlussendlich gibt es Familien, die noch viel größer sind hier. Ok, je suis marié, ça va faire plus de 11 ans maintenant. Ich bin jetzt verheiratet seit mehr als 11 Jahren. Avec la famille, la cousine de Samy. Genau, nicht mit mir, sondern mit meiner Cousine. On se connaît avec Samy depuis près de 18 ans, 20 ans maintenant. Wir kennen uns jetzt schon fast 18, 20 Jahre. Et c'est une joie de servir le Und Seigneur. es ist wirklich ein Geschenk, eine Gnade, als Freunde den Herrn zu lieben. J'aurais voulu mettre un costume cet après-midi. Und ich hätte natürlich gerne ein Kostüm angezogen, so wie Guido, sehr Mais ma femme m'a dit elegant. de mettre cette chemise. Aber meine Frau hat mir gesagt, hey, zieh dieses Hemd an. Comment vous trouvez ma chemise? Wie findet ihr mein Hemd? Oui, Super. merci. Danke. Merci. Elle m'a dit de mettre cette chemise parce que je vais parler de la montagne. Sie hat gesagt, zieh dieses Hemd an, weil heute möchte ich über den Berg sprechen. Ça va avec la montagne, ça? Das passt doch zum Bergoutfit, oder? Wenn du auf den Berg gehst, das ist so Le ein... titre de mon message, ce sera « Je vais monter sur la montagne Und der Titel meiner Predigt ist, ich werde steigen auf den Berge des Herrn. » Allons à la montagne. Und lasst uns gemeinsam zum Berge gehen. Est-ce que tu peux dire à ton voisin, à ta voisine, allons à la montagne? Sag deinem Nachbarn, lass uns auf den Berg gehen. Est-ce qu'il y a quelques-uns d'entre vous qui aiment la montagne? Gibt es Leute hier, die gerne in die Berge gehen? Quelques-uns qui aiment la montagne? Gibt es einige, die Berge gerne haben? Hier? Très bien. Hier, je devais aller en montagne. Gestern durfte ich in die Berge gehen Je devais faire une sortie au Grand Ballon. und ich wollte einen Ausflug machen in Grand Ballon, das ist C'est dans les Vosges là-bas vers chez nous. das ist in Vogesen in Frankreich. Mais il a plu, il pleuvait, il y avait du vent. Und das hat aber leider schlechtes Wetter, es hat geregnet, viel Wind. Et on devait ramener une dizaine de jeunes. Und wir mussten ungefähr 10 Jugendliche mitnehmen. Et du coup, on a annulé la sortie. Und schlussendlich hatten wir diesen Ausflug Parce qu'on s'est abgesagt. dit, on ne peut pas emmener les jeunes aussi haut. Und wir haben gesagt, wir können diese Jugendlichen nicht so hoch bringen, 1 degré mit 1 Grad nur et avec la pluie. und mit dem Regen. Pour aller en montagne, il faut être préparé. Weil schlussendlich, wenn du auf den Berg gehst, dann musst du dich vorbereiten. Il faut connaître la montagne. Du musst den Berg kennen. Et j'aimerais vous emmener en montagne. Ich möchte heute Abend mit euch einen Ausflug machen auf den Berg. En Suisse, vous avez beaucoup de montagnes. In der Schweiz haben wir viele und schöne Berge. Alors, la différence, il y a 4 points particuliers d'une montagne. Und es gibt 4 Punkte über den Berg. Il y a le relief, Es gibt der Relief, das ist der Relief. Sagen wir das genau gleich? Der Relief? Das Relief, ja, das Relief. Das Genau. Relief. Das Relief. l'altitude, la hauteur, Und es gibt die Höhe le climat und es gibt das Klima et la végétation. und es gibt dann die Vegetation. La végétation en montagne est différente de la végétation. Die Vegetation auf den Bergen ist anders als die Vegetation hier unten bei La uns. température en montagne est différente de la température sur la Die plaine. Temperatur auf dem Berg oben ist anders als die Temperatur beim Et Meer. le climat sur la montagne est différent du climat, peut être différent du climat sur la plaine. Und das Klima ist sehr oft anders auf den Bergen als das Klima unten. Dans la montagne, il peut y avoir des... Bon, là, je vais compliquer la tâche. Jetzt wird es kompliziert zu übersetzen. Dans la montagne, il peut y avoir des masses d'air. In den Bergen kann es solche Windswehen, Böen haben. Souvent, dans la montagne, il manque d'air, il y a des raréfactions d'air, il manque d'oxygène. Quand on Und monte très haut, in gewissen Höhen, wenn man ganz hoch geht, hat man sogar auch Atemmangel, hat man Sauerstoffmangel. à partir de 4000 mètres, Und ab 4000 Metern personne ne peut habiter en fait. kann niemand wohnen über 4000 Metern. Il n'y a pas d'habitation permanente à partir de 4000 Man kann mètres. nicht permanent über 4000 Meter wohnen. Et à partir de 2500 mètres, Und ab
2500 Metern, l'activité de l'homme est réduite. da kann man die Aktivität nicht so gut ausleben wie auf einer normalen Höhe. C'est spécial la montagne. Es ist speziell, C'est beau, es ist schön, mais c'est spécial. es ist speziell auf dem Pourquoi Berg. je vous parle de la montagne? Warum rede ich heute über den Berg? Pourquoi c'est l'Africain qui vous parle de la montagne? Warum muss ein Afrikaner kommen und über die Berge sprechen? Pourquoi? Warum? Kilimanjaro? Ah, très bien. Parce que la Bible aussi nous parle de la montagne. Weil die Bibel auch immer wieder über den Berg spricht. La Bible nous parle de la montagne de Dieu, c'est la montagne de Sion. Amen. Die Bibel spricht uns vom Berg des Herrn, vom Berg Zions. Il y a une montagne de Dieu, elle s'appelle Sion. Und es gibt den Berg des Herrn und der Berg des Herrn heißt Zion. On va lire ce verset-là, Ésaïe 2, versets 3 à 5. Wir lesen in Jesaja 2 von Vers 3 bis 5. Die Menschen sagen überall, kommt, wir ziehen zum Berg Jahwes, zum Hause, das dem Gott Jakobs gehört. Er soll uns lernen, was recht ist und was er sagt, wollen wir tun. Denn von Zion geht die Weisung aus, von Jerusalem das Wort Jahwes. Er spricht Recht im Streit der Völker, er weist viele Nationen zurecht. Dann schmieden sie die Schwerter zu Pflugscharen um, die Speere zu Messern für Winzer. Kein Volk greift mehr das andere an und niemand lernt mehr für den Krieg. Auf, ihr Nachkommen Jakobs, lasst uns leben im Licht von Jahwe. Amen. Amen. Ici, vous ne répondez pas quand on dit Amen. Antwortet ihr manchmal mit Amen? Amen? Ah d'accord, ils répondent. Ja, sie antworten. Amen. Amen. Dans la Bible, la montagne, c'est le lieu de la rencontre avec Dieu. Und in der Bibel sehen wir, wie der Berg der Ort ist, wo Menschen Gott Dans la begegnen. Bible, la montagne, c'est le lieu où on est en communion avec Dieu. Das ist der Ort, wo du in Beziehung mit Gott kommst. Monter sur la montagne, c'est aller à la rencontre de Dieu. Wenn wir sagen, lasst uns steigen auf den Berg des Herrn, sagen wir, komm und lasst uns dem Herrn begegnen. La montagne, c'est le lieu où se manifeste le divin. Auf dem Berg sieht man in der Bibel immer wieder, wie das Übernatürliche eingreift. C'est le lieu où la révélation, où Dieu se révèle. Das ist der Ort, wo Gott sich persönlich offenbart. C'est là où Dieu se manifeste. Das ist da, wo Gott sich manifestiert. C'est là où Dieu parle. Das ist der Ort, wo Gott redet. Et à un moment donné, on va étudier là, quelle que soit ta situation là cet après-midi, ce soir. Wir werden heute Abend, wir werden vielleicht eure Situationen anschauen, egal wo du stehst. J'aimerais t'inviter à aller à la montagne. Ich möchte, dass du, egal wo du stehst und was du durchmachst, J'aimerais t'inviter à aller à la montagne, à la rencontre de Dieu. ich möchte dich einladen, auf diesen Berg zu kommen und vor allem Gott persönlich zu begegnen. Il y a plusieurs montagnes dans la Bible. Es gibt verschiedene Berge Et tu vas choisir ta montagne. und jeder Einzelne kann seinen Berg auswählen. Parce qu'il y a plusieurs situations dans la Bible où des hommes de Dieu, des hommes et des femmes de Dieu ont dû monter à la montagne. Es gibt verschiedene Geschichten und Situationen in der Bibel, wo Männer und Frauen Gottes auf den Berg steigen mussten. Et j'aimerais t'inviter à mettre ta chemise de montagnard, Und ich möchte, dass du dein Berghemd jetzt à anziehst, mettre tes chaussures de montagne, dass du deine Bergschuhe anziehst. à mettre souvent des bâtons, il faut des bâtons, Und manchmal brauchen wir zwar auch einen Stab, à mettre ta casquette einen Stock und eben auch deinen Hut mit. et on va aller à la montagne. Und wenn du den Hut und alles bereit hast, dann gehen wir auf den Berg. Okay? Amen. Amen. J'aimerais vous parler de la montagne de Moria. Und ich möchte zuerst sprechen vom Berg von Moria. Elle se trouve dans Genèse 22, versets 1 à 19. Und das finden wir in 1. Mose 22 von 1 bis 19. C'est Dieu demande de monter sur la montagne. Il demande à Abraham de monter sur la montagne pour offrir Isaac en sacrifice. Da verlangt Gott von Abraham, dass er auf den Berg geht, um seinen Sohn Isaac zu opfern. Dieu lui demande, offre-moi ton fils, Gott spricht zu ihm und sagt ihm, opfere mir deinen Sohn. le fils de l'héritage, Der Sohn der Verheißung, ton héritier, le seul fils que tu as. dein Erbe, den einzigen Sohn, den du hast, opfere mir deinen Monte Sohn. à Moria Geh nach Moria et offre-moi ton fils. und opfere mir deinen Sohn. Et Abraham va monter. Und Abraham geht auf den Berg. Il ne va pas le dire à sa femme, Er redet nicht mal mit seiner Frau. sinon c'est lui que sa femme aurait offert en sacrifice. Weil wenn er mit seiner Frau geredet hat, dann hätte seine Frau ihn geopfert auf den Il va Berg. monter de très tôt le matin Nein, er geht ganz früh am Morgen et il va emmener Isaac und er nimmt da seinen Sohn et il va Isaac poser Isaac à Moria. und er legt da Isaac auf den Altar. La souffrance d'un père, Und da sehen wir das Leid von einem Vater. le désespoir d'un père. Da sehen wir die Hoffnungslosigkeit von einem Ce Vater. que j'aime le plus, Alles das, was ich am liebsten ce habe, que Dieu m'a donné, das, was so kostbar ist, was Gott mir je gegeben dois le hat. lui rendre. Jetzt muss ich es ihm wieder À zurückgeben. Moria. Auf dem Berg Moria. À Moria, c'est l'endroit où tu vas offrir ta vie en sacrifice. Und
Und Moria ist der Ort, wo du dein Leben als Opfer dem Herrn À schenkst. Moria, c'est la montagne où Dieu veut te demander ta vie. Das ist der Ort, wo Gott von dir dein Leben Où verlangt. Dieu te demande de lui donner ce qui compte pour toi. Wo Gott zu dir sagt, ich möchte, dass du mir gibst, was dir am wichtigsten Dieu va ist. te demander de lui donner ton rêve. Wo Gott vielleicht sagt, hey, ich möchte, dass du mir deinen Traum schenkst, deine Träume. Abraham, comme tout parent, il avait projeté des choses pour son fils. Ich kann mir vorstellen, dass Abraham, wie jede Eltern, hatte vielleicht Träume, Projekte für Il avait seinen un Sohn. rêve pour son fils. Er hatte Träume für seinen Sohn. C'était son héritier. Das war sein Erbe. Il avait projeté des choses. Und er hat schon Wege Mais geplant. Dieu lui demande, donne-moi ton fils. Und da kommt Gott und sagt, schenke Mais mir deinen quand Sohn. Dieu te demande, donne-moi ton fils, il dit, donne-moi tes rêves. Und wenn Gott sagt, gib mir deinen Sohn, sagt er auch gleich, gib mir deine Träume. Donne-moi tes projets. Gib mir deine Projekte. Donne-moi ton cœur. Gib mir dein Herz. Donne-moi ce qu'il y a de plus cher. Gib mir das, was dir am kostbarsten Et ça va te ist. coûter un prix. Und es wird dir einen Preis kosten. Cela a coûté un prix à Abraham. Es hat auch Abraham einen großen Preis gekostet. Est-ce que tu es déjà monté à Moria? Bist du schon mal auf dem Berg Moria? Est-ce que tu as déjà donné pleinement ta vie au Seigneur? Hast du dein Leben schon ganz und vollkommen Est-ce que tu as dit, Seigneur, je te donne mes rêves, je te donne ma vie, je t'appartiens. Hast du auf diesem Berg schon dein Leben hingegeben und gesagt, Herr, ich schenke dir meine Träume, mein Leben, alles, was ich bin? Qu'est-ce que tu as à donner au Seigneur? Was hast du, was du dem Herrn schenken kannst? Qu'est-ce que le Seigneur t'a demandé que tu ne lui as pas encore donné? Was ist es vielleicht in deinem Leben, was du dem Herrn noch nicht gegeben hast? Qu'est-ce que tu retiens dans tes mains? Was hältst du zurück in deinen Händen, was eigentlich dem Herrn gehört? Quelle est ton offrande aujourd'hui pour Dieu? Was ist dein Opfer, das du heute Gott bringen möchtest? Moria, c'est le lieu du sacrifice. Moria ist der Ort des Opfers. Moria, c'est le lieu de l'abandon. Das ist der Ort, wo du alles aufgibst. Moria, c'est le lieu de l'abandon. Das ist der Ort des Aufgebens. J'abandonne. Ich gebe alles auf in seine C'est une souffrance. Das ist ein Leid, das ist ein Est-ce Schmerz. que vous êtes d'accord avec moi? Seid ihr einverstanden mit mir? Quels sont ceux qui ont déjà vécu le moment où Dieu te dit, où tu dois abandonner, relâcher, où tu dois baisser les mains, où tu dois baisser ta résistance? Wer hat das schon erlebt, wo Gott von dir Dinge verlangt, wo du loslassen musst, wo du aufgeben musst, ihm hingeben, was dir so kostbar Tu ist? dois décider d'obéir. Wo du lernen musst zu gehorchen, auch wenn es extrem schwierig ist oder dir unmöglich Il y a scheint. quelques-uns qui l'ont déjà vécu. Gibt es Leute, die das schon mal erlebt haben, hier? Mais il y a peut-être quelques-uns ici qui ont besoin de dire, je dois retourner à Moria. Vielleicht gibt es Personen hier heute Abend, die sagen, ich muss zurück zu dem Berg Je Moria dois gehen. remonter à la montagne Ich muss wieder zum Berg zurückgehen. parce qu'il y a des choses que je n'ai pas données. An diesen Ort, weil ich weiß, dass gewisse Dinge Je n'ai ich pas nicht donné ganz mon Gott couple. hingegeben habe. Ich habe meine Ehe nicht Gott ganz anvertraut. Je n'ai pas donné encore mes rêves. Oder meine Träume habe ich Gott ganz hingegeben. Je n'ai pas donné encore mon avenir. Oder meine Zukunft. Je n'ai pas donné toute ma vie. J'ai donné une partie. Vielleicht hast du einen Teil deines Mais Lebens. ce que Dieu me demande là, qui est au fond de mon cœur, Aber das, was Gott von mir verlangt, et ganz ça fait des années qu'il me demande quelque chose, Du verspürst seit Jahren, et dass je du das von dir et je verlangst. n'arrive pas à le lui donner. Du hast Mühe, es ihm zu geben. J'aimerais t'encourager ce soir. Dann ermutige ich dich heute Abend. Monte à Moria Geh zum Berge Moria et donne-le à Dieu. und schenke es Gott. Gib es ihm nieder. Leg es Parce que j'ai une très bonne nouvelle. Denn ich habe eine wunderbare Nachricht. Moria, c'est l'abandon. Moria ist der Ort, wo du zwar Dinge aufgibst und anvertraust. Moria, c'est le sacrifice. Das ist der Ort des Opfers, wo du Mais loslässt. Moria, c'est aussi là où Dieu répond. Aber Moria ist auch der Ort, wo Gott antwortet. Parce qu'à partir du moment où Abraham décide de donner Isaac, Weil ab dem Moment, wo Abraham entscheidet, Isaac alles à partir du hinzugeben, moment où il prend ce couteau et qu'il élève la main wo seine Hand erhebt mit dem Messer und bereit ist, seinen Sohn umzubringen, et qu'il y a un enfant en dessous, und wo ein Kind und liegt sein Kind, la Bible dit que Dieu sagt die Bibel, a fait quoi? was hat Gott da getan in diesem Moment? Dieu a répondu. Gott hat geantwortet. Wir sagen, Dieu a arrêté sa main Gott hat ihn bei der Hand genommen, bei der Arm genommen, et Dieu a pourvu und Gott hat da eine Lösung geschaffen. un sacrifice. Und er hat ein anderes Opfer organisiert. Et à Moria ce soir, Und an diesem Abend Moria, si tu montes à Moria wenn du auf diesen Berg gehst, et si tu décides d'obéir, wenn du dich entscheidest zu je ne gehorchen, sais pas combien de temps Abraham a attendu, mais je ne sais pas comment ça s'est passé, mais si tu décides d'obéir, ich weiß nicht, wie das passiert ist, wie lange er gebraucht hat. crois seulement. Wenn du entscheidest zu gehorchen, dann glaube ganz einfach. Obéis, ne Glaube. te pose pas plus de questions. Stelle dir nicht zu viele Fragen, glaube und gehorche. Ça peut nous rendre fous, Und vielleicht wirst du verrückt, mais crois, wenn du glaubst c'est la foi und gehorsam bist. Das qui ist te der donne de Glaube. t'abandonner. Es ist der Glaube, der dir die Kraft gibt, um Et aufzustehen. si tu t'abandonnes, Und wenn du dich ganz hingibst, Dieu pourvoira. dann
dann wird Gott sich um dich kümmern, um deine Situation. Amen. Amen. Non, tu dois le croire en fait. Du musst es glauben, du musst es für dich fassen. Si tu t'abandonnes, Wenn du dich ganz Gott hingibst, si tu obéis, wenn du loslässt und gehorsam bist, Dieu sera là. wird Gott da sein. Amen. Amen. Est-ce qu'il y a quelques-uns qui veulent aller à Moria? Gibt es vielleicht einige Personen, die sagen, ich möchte auf Moria, Allons auf à diesen Moria. Berg gehen? Allons Lass à uns Moria. nach Moria Donnons gehen. encore, donne. Gib dem Herrn, was ihm gehört. On peut aller sur une autre montagne. Seid ihr bereit, dass wir jetzt zu einem anderen Berg wandern? C'est la montagne du Sinaï. Das ist der Berg von Sinai. Dans Exode 19, In 2. Mose 19, versets 16 à 19. von Vers 16 bis 19. Et Exode 24, Und auch 2. Mose 12, versets 12 à 18. nein, 2. Mose 24, 12 bis 18. Le Seigneur dit à Moïse, Der Herr spricht da zu Moses und sagt ihm, Vers 16, Da steht geschrieben in 2. Mose 24 ab dem Vers 12, da spricht Gott zu Mose. Gott sagt zu Mose, steig nun mit mir auf den Berg herauf und bleib dort, damit ich dir die Steintafeln geben kann, auf die ich das Gesetz und Gebote für die Unterweisung Israels geschrieben habe. Da machte sich Mose mit seinen Dienern Josua bereit, auf den Gottesberg zu steigen, zu den Ältesten. le Seigneur dit à Guido, Und der Herr spricht zu Guido, le Seigneur dit à Sani, der Herr spricht zu Samuel, le Seigneur dit à Manfred, und er sagt zu Manfred, le Seigneur dit à Nathanaël, der Herr spricht zu Nathanael, monte auprès de moi sur la montagne. komme zu mir auf den Berg an meiner Seite Tiens-toi là und warte dort. et je veux te donner les tablettes des pierres Und ich möchte dir dort die Steintafeln, sur lesquelles j'ai écrit des commandements. ich möchte dir die Steintafeln des Le Gesetzes. Seigneur est en train de dire, monte sur la montagne Das heißt, der Herr spricht und sagt, komm auf den Berg, et je veux te parler. ich möchte zu dir sprechen. Monte sur la montagne et je veux te parler. Geh auf den Berg, warte und ich möchte zu dir reden. J'ai quelque chose à te dire en fait. Ich habe etwas, das ich dir J'ai kommuniziere. quelque chose à te dire à toi. Es gibt etwas, das ich dir zeigen Ce möchte. ne sera pas par un homme, Das wird nicht durch einen Menschen, ce ne sera pas par la parole comme on veut l'entendre. das wird nicht durch das Wort so C'est geschehen, à toi que je veux parler. sondern ich möchte ganz Mets persönlich ton zu dir prénom. reden. Nimm deinen Vornamen, Monte sur la montagne. Gott spricht dich an bei deinem Vornamen, sagt, komm auf den Berg. Moïse, la Bible dit que Moïse a séjourné pendant 40 jours et 40 nuits. Und die Bibel sagt uns, dass Moses dort geblieben ist während 40 Tagen und 40 La Nächten. montagne du Sinaï, c'est la montagne où tu reçois la parole de Dieu. Der Berg Sinai ist der Ort, wo du das Wort Gottes erhältst. Comme Jésus enseignait ses disciples sur la montagne. Wie Jesus hat auch seine Jünger gelehrt auf dem Berg. C'est là où Dieu veut te parler. Das ist der Ort, wo Gott zu dir C'est redet. là où Dieu veut te conduire. Das ist der Ort, wo Gott dich C'est là où Dieu veut leitet. t'enseigner. Das ist der Ort, wo Gott dich lehren möchte. C'est là où Dieu veut te donner des orientations pour ta vie, Da möchte er dich auch orientieren und dir die Wege weisen für dein Leben, pour ton couple, für deine Ehe, pour ta famille, für deine Familie, pour ton avenir, für deine Zukunft, pour ton présent, für deine pour Gegenwart, tes enfants. für deine Kinder. Dieu veut te parler. Gott möchte zu dir C'est reden. quand la dernière fois où Dieu t'a parlé? Wann war es das letzte Mal, wo Gott zu dir geredet hat? C'est quand la dernière fois où tu as reçu une parole de Dieu? Wann ist das letzte Mal, wo du ein Wort von Où Gott Dieu t'a erhalten hast? parlé à toi? Wo Gott zu dir gesprochen hat und nicht zu C'est deinem quand la Nachbarn? dernière fois? Wann war es zum letzten Mal? Mais, dans la montagne du Sinaï, Aber auf dem Berg Sinai, c'est un endroit où tu montes das ist ein Ort, wo du hochgehst, et tu vas à la recherche de Dieu. da bist du auf der Suche nach Parce que dans Gott. la présence de Dieu, Eine Gottesgegenwart, il a une parole pour toi. das ist ein persönliches Une Wort, parole Réma, das Wort une Rema, parole révélée, ein Wort, das une offenbart parole ist, qui vient de Dieu pour répondre à ta situation. ein Wort, das von Gott kommt, um zu antworten in deiner Situation. Ne te tourne pas vers un homme, Und wende dich in diesem Moment nicht an einen ne Menschen, te tourne pas vers un pasteur, komm nicht zu einem Pastor in diesem ne Moment te tourne pas vers je sais pas qui d'autre. und wende dich nicht zu, sei es zu irgendjemandem, Monte à la montagne. sondern geh auf diesen Et Berg. la Bible dit que Moïse est monté sur la montagne. Die Bibel sagt uns, Mose ging auf diesen Berg. C'est pas facile de monter. Il y a quelques-uns qui font de la randonnée ou pas? Gibt es Leute, die gerne Bergwandern? La randonnée, Ja, c'est chouette la randonnée. es ist schön, Bergwandern. Mais ça prend une journée, ça prend du temps. Manchmal braucht es einen Tag, es braucht Zeit und On n'y Energie. va pas pour une heure. Da geht man nicht nur eine Stunde, On prend une journée. sondern einen ganzen Tag. Certains ils vont 2 jours, 3 jours. Einige sind sogar 3 Tage.
Ils se préparent Sie bereiten et sich ils vor. vont à la montagne. Gehen sie hoch, steigen sie hoch. Dieu te dit, monte à la montagne. Gott ruft dich auf und sagt, Tu komm, as assez écouté d'autres voix. du hast so viele Stimmen schon gehört da unten. Tu écoutes les voix du monde. Du hörst all die Stimmen dieser Welt, der Tu Gesellschaft. écoutes les voix de ta famille. Du hörst die Stimmen deiner Tu Familie. écoutes tes amis. Du hörst auf deine Freunde. Tu regardes la télé. Du schaust im Fernseher. Tu écoutes les informations. Du schaust in den Infos. Mais ma voix, tu ne l'entends pas. Und meine Stimme hörst du nicht mehr. Mais Dieu est là et Dieu veut te parler. Gott ist da und Gott möchte dir sprechen. Dieu veut te parler toi. Gott möchte dir persönlich sprechen. Ce qui est beau dans la montagne, Was schön ist in den Bergen, c'est que Dieu a dit à Moïse, da hat Gott zu Moses la gesagt, montagne c'est solitaire. der Berg ist oft ein einsamer Ort. Même si vous allez en groupe en montagne, Auch wenn du mit einer Gruppe in die Berge gehst, chacun vit seul sa montée. jeder erlebt die Bergsteigung alleine. Vous êtes d'accord avec moi? Seid einverstanden mit À un mir? moment donné, tu montes tout seul en fait. Es gibt Momente, da Il peut y du avoir musst laufen. une personne devant toi, il peut y avoir une personne derrière toi. Es kann vielleicht jemand vor dir laufen, Mais tu commences à... L'effort, tu le vis tout seul. aber die Energie, die du investierst, was dich gebraucht, das La muss montée avec ton corps, avec ton esprit, avec c'est quelque chose de solitaire. Und das ist etwas Einsames, das ist ein Kampf, da ist ein körperlicher, ein geistlicher, À un moment donné, ein Kampf, eine tu te Gedanke. retrouves face à toi-même, Und du bist gegenüber dir selbst. face à tes limites, Kommst gegenüber deiner Grenzen. face à tes efforts. Du bist gegenüber von deinen Tes efforts. Effort, gegenüber von deiner Kräften. Dieu veut te parler au Sinaï, à la montagne du Sinaï. Gott möchte zu dir sprechen auf Et dem tu as Berg. besoin d'entendre une parole de Dieu. Du musst das Wort Gottes hören. Ta vie chrétienne ne peut pas reposer sur une parole que tu as reçue il y a 2 ans, Es kann nicht sein, dass dein christliches Leben basiert ist auf einem Wort, das du erhalten hast. sur la prophétie que tu as reçue le jour de ton baptême, Oder eine Prophezeiung, die du erhalten hast an den sur Taufgottesdienst. ce que tu reçois le dimanche. Oder das, was du vielleicht hörst an einem Sonntag. Ta vie chrétienne doit reposer sur la parole révélée de Dieu. Dein christliches Leben soll basiert sein oder fundamentiert sein auf das, was Gott dir offenbart Et hat. toutes les paroles que tu peux recevoir après Und all die Worte, die du nachher noch bekommst, sont juste des confirmations de ce que Dieu t'a dit. sind die Bestätigung von dem, was Gott dir schon gegeben hat. Est-ce que tu m'as compris? Hast du mich verstanden? Et aujourd'hui, dans ta situation, Und heute in deiner Situation, va à la montagne. geh zum Berg Sinai. Monte à la montagne. Geh zum Berg. Parce que Dieu veut te parler. Denn Gott möchte dir Amen. zusprechen. Amen. On va aller au mont Carmel. Wir gehen jetzt zum Berg Karmel. Est-ce qu'il y a quelques-uns qui veulent aller au mont Sinaï pour que Dieu leur parle? Si, Gibt si. es Leute, die gerne auf den Berg Sinai gehen Est-ce möchten? qu'il y a quelques-uns qui ont besoin de recevoir une parole de Dieu? Au mont Sinaï. Persönliches Wort erhalten Amen. müssen auf dem Berg On va aller au Sinai. mont Carmel. Wir gehen jetzt auf den Berg Karmel. C'est dans 1 Roi 18, versets 20 et 39. Das ist in Richter 1, nein, König, 1. König, 18, 1. König 18, versets 20 et 39. vom Vers 20 bis 39. C'est là où Élie il a convoqué les 400 prophètes de Baal. Da hat Eli die 400 Propheten von Baal Vous hergerufen. connaissez l'histoire? Ihr kennt die Geschichte. C'est le Mont Carmel. Das ist der Berg Karmel. Et c'est là où Élie dit le vrai Dieu, c'est le Dieu qui répondra par le feu. Er hat gesagt, der wahre Gott wird antworten mit dem Feuer. Élie invoqua le Seigneur, la Bible dit. Und die Bibel sagt uns, dass Eli Gott angerufen hat. Elle dit, il a réparé dans le verset 30, tu peux lire le verset Und 30. im Vers 30, da lesen wir gemeinsam, da steht geschrieben, da rief Elia dem Volk zu, Herr zu mir, das Volk trat zu ihm, dann begann er den niedergerissenen Altar Jahwes wieder aufzubauen. Il a réparé l'autel du Seigneur. Das heißt, er hat den Altar Gottes wieder neu aufgebaut. Il a reconstruit l'autel consacré à Dieu. Er hat diesen Altar, der Gott geweiht war, Eli wieder hat- neu aufgebaut. Invoqué Dieu Und hat zu Gott gerufen an diesem Ort, et Dieu s'est manifesté. dieser Stätte, und Gott hat sich offenbart. Et Dieu a répondu à sa prière. Und Gott hat geantwortet auf sein Gebet. Et le mont Carmel, c'est le mont de la délivrance. Amen. Der Berg Karmel ist der Ort der Befreiung. De la délivrance face à l'ennemi. Befreiung gegenüber deinem Feind. Non. Amen. Amen. Waouh, vous n'êtes pas motivé là en fait. Seid ihr noch motiviert? Seid ihr noch dabei? Non, parce que le mont Carmel, là, c'est le mont. Moi, j'aime bien, moi j'aime beaucoup le mont Carmel. Weil der Berg Karmel ist für mich ein ganz wunderbarer Berg. Ich liebe diesen Berg. Là où Dieu il répond par le feu. Da wo Gott antwortet mit dem Feuer. Alléluia. Halleluja. Le mont Carmel, c'est le mont de la délivrance. Der Berg Karmel ist der Ort der Befreiung. Où Dieu est venu le délivrer. Wo Gott
ist, um zu Il befreien, a manifesté sa puissance. seine Macht offenbart. Pour nous, les évangéliques charismatiques, Für uns Evangelisten, die c'est ce que nous aimons, ça, le feu, la puissance. Alléluia. lieben es, das Feuer, die Kraft Gottes. Halleluja. Non, Nein, les miracles et tout, Wunder und Zeichen. c'est chouette. Ist doch schön, oder? Et ça, c'est le moment où Dieu vient manifester sa puissance Das ist der Ort, wo Gott kommt, um seine Kraft zu offenbaren. face à l'idolâtrie, Gegenüber vom Götzendienst, face au monde, gegenüber der Welt, face à l'ennemi. gegenüber deines Tu Feindes. peux crier à Dieu Kannst du zu Gott sur le schreien, mont Carmel auf den Berg et Karmel dire Seigneur, und sagen, oh je veux rétablir ton autel. ich möchte dein Altar neu Seigneur, aufbauen. je viens me soumettre à toi Herr, ich komme und ich gebe mich ganz neu dir hin, face au monde, gegenüber dieser Welt, face à la tentation du monde, gegenüber der Versuchung dieser face à la Welt, puissance du péché, gegenüber von der Versuchung der Sünde, face à l'idolâtrie, gegenüber des Götzendienstes, face à la maladie, gegenüber meiner Sünde, face à l'épreuve, gegenüber meiner Prüfung, face aux puissances de l'ennemi. gegenüber von all der Kraft. Je vais monter sur le mont Carmel Ich möchte steigen auf et je diesen vais Berg. crier à Dieu Ich werde zu Gott schreien. et Dieu va m'accorder la délivrance. Gott wird mir die Befreiung schenken. Est-ce qu'il y a quelques-uns qui ont besoin de monter sur le mont Gibt Carmel? es einige, die da auf den Berg Karmel steigen möchten oder müssen? Est-ce qu'il y a quelques-uns qui ont besoin de dire Seigneur, je vais monter sur ta montagne, sur le mont Carmel et je vais obtenir de toi la délivrance? Gibt es einige, die sagen, ich möchte auf diesen Berg kommen, um Befreiung zu Parce que tu vas répondre par le feu. weil du antworten wirst durch das Feuer. Parce que mon Dieu est un Dieu puissant. Weil mein Gott ein mächtiger Mon Gott Dieu ist. est un Dieu vivant. Mein Gott ist ein Gott, der Et quand on lebendig ist. l'invoque, Und wenn man ihn anruft, et quand on prend position und wenn man da einen Entscheid trifft pour le Seigneur, für den Herrn, quand on prend position pour le nom de Jésus, wenn man Entscheidungen trifft für den Namen et Jesus, bien Jésus est vivant dann ist Jesus et der Jésus se manifeste. Jesus offenbart sich. Et bien va à la montagne du mont Dann Carmel, rufe ich dich auf, geh monte sur le mont Carmel Geh auf diesen et Berg crie à Dieu. und in deiner Situation schrei zu Gott. Le mont Carmel, c'est le mont de la bénédiction. Der Mont Karmel ist auch der Berg der Parce Segens. que après avoir envoyé le feu, Denn nachdem er das Feuer sandte, le Seigneur va envoyer la pluie wird Gott auch den Regen sur le même mont Carmel. auf den gleichen Berg Karmel senden. Après des années de sécheresse, Nach Jahren von Trockenheit. ton cœur est sec. Für ihn ist sein Herz ausgetrocknet. Tu aimes le Seigneur. Du liebst Ton Gott. cœur est sec. Dein Herz ist wie La sécheresse, eine Trockenzeit. la dépression, Depression, l'angoisse, Ängste, la crispation. sei es Mais Einsamkeit. tu aimes Jésus. Du liebst Jesus. Mais tu vis dans la sécheresse. Du bist in dieser Et Trockenheit. le Seigneur envoie la pluie Der Herr möchte den à Regen travers le mont senden Carmel. auf dem Berg Karmel. Parce que Élie s'est mis à prier. Weil Elisa fing an Il zu s'est mis à beten. prier. Elia fing an zu beten. Et le serviteur d'Élie Und der Diener von Elia lui a dit, là-bas, il y a juste une petite main. hat gesagt, hey, Un nuage comme une main. von weit sehe ich eine Wolke wie eine Größe von einer Hand. Et Élie a dit, voici la délivrance de Dieu. Und dann, wo er das gesehen hat, hat er den Gaben gesprochen und sagt, hier kommt die Befreiung. Voici la délivrance de Dieu. Hier kommt die Befreiung Sur le Gottes. mont Carmel, et si tu montes aujourd'hui sur le mont Carmel, tu recevras la Wenn du auf délivrance. den Berg Karmel steigst, dann wirst du die Befreiung erhalten. Amen. Amen. On continue à Sollen monter. wir weiter reisen? Est-ce qu'on continue dans une autre montagne? Möchte noch auf einen anderen Berg gehen? Est-ce qu'on s'arrête là? Oder wollen wir da On stoppen? continue dans une autre montagne? Wollt ihr noch ein bisschen weiter wandern? Ja? Quand vous êtes fatigué de monter, vous me dites. Hein. Falls ihr jetzt müde seid, eine Pause braucht, dann können Quand wir vous uns êtes mal fatigué, vous me dites. Il y a le mont Horeb. Weil es geht auch um den Berg Horeb. Élie au mont Horeb. Eli auf den Berg Horeb. Ça, c'est une de mes montagnes préférées. Das ist einer meiner Lieblingsberge. Élie est découragé. Eli ist entmutigt Il a pris peur. und er ist da voller Angst. Il s'enfuit face à la pression, Und er flieht da gegenüber dem Druck, face à la menace et face au danger. gegenüber der Gefahr und der Verfolgung. Se trouve dans 1 Roi 19, Das ist in 1. Könige 19, versets 1 à 18. im Vers 1 bis 18. Tu peux lire verset, à partir du verset 7, s'il te plaît. Und ich lese ab dem Vers 7, 1. König 19 am Vers 7. Und im Vers 7 steht geschrieben, doch der Engel Jahwes kam noch einmal und weckte ihn und sagte, steh auf und iss, sagte er, du hast einen weiten Weg von dir. Il monta 40 jours, 40 nuits jusqu'à l'Horeb, la montagne de Dieu, c'est ça? Non. D'accord. L'ange de l'Éternel lui dit de monter, il y a encore un chemin pour lui, c'est ça? Genau, der Engel kommt zu ihm und sagt, steh auf, weil du noch einen langen Weg hast. Verset 11. Und im Vers 11
Dieu lui dit, Da sagt Gott zu ihm, sors, lui dit le Seigneur. geh hinaus Tu te tiendras sur la montagne devant moi und du wirst auf dem Berg stehen vor mir et je vais passer. und ich werde vorübergehen. Moi, ce verset-là me fait des frissons. Wenn ich diesen Vers lese, dann habe ich Gänsehaut. Je vais passer. Steh dort auf dem Berg und ich, dein Gott, werde vorübergehen. Amen. Amen. Je vais passer. Ich werde vorübergehen. Sors, monte en montagne Geh hinauf auf den Berg et je serai là. und wisse, ich werde da sein. C'est la même parole qui dit, va, rentre dans ta chambre, Das ist genau der gleiche Text, der auch sagt, dans le lieu secret, und da im Geheimen, da in deinem Kämmerlein, là où Dieu se trouve. da werde ich auf dich warten, da befinde ich mich. Amen. Amen. Va sur le mont Horeb. Geh auf den Berg Horeb. La Bible dit qu'il y a eu le vent, Die Bibel sagt uns, da kommt der Wind, la tempête, da kam ein Sturm, le tremblement de terre, sogar ein Erdbeben, le feu, Feuer. sont des manifestations de la présence de Dieu. Und das sind eine Offenbarung oder Manifestation von der Gegenwart Mais ce Gottes. n'était pas Dieu. Aber es war nicht Gott. Ne te laisse pas impressionner par les choses. Und lass dich nicht beeindrucken von Ne te laisse euch. pas impressionner par ce que tu vois. Lass dich nicht beeindrucken von den Dingen, die du siehst. Cherche Dieu. Suche Gott. Toi, cherche Dieu. Du in deinem Leben, in deiner Situation, suche. Et la Bible dit qu'après, il y eut le bruit d'un léger souffle. Und die Bibel sagt uns, dass es nachher den Ton gab von einem ganz leisen Wind, von einem leisen Brausen. Et là était Dieu. Und da war Gott. Élie, il a reconnu que Dieu était là, il a couvert son visage. Und Elia hat gemerkt, Il dass s'est prosterné. er ging auf die Knie, als sein Et Dieu lui a dit, Gesicht. pourquoi es-tu ici? Und Gott hat zu ihm gesprochen und gesagt, warum bist du da? Pourquoi es-tu ici? Was machst du da? Et Dieu va lui redonner une mission. Und Gott schenkt ihm da eine neue Mission. Et Dieu va lui redonner une mission. Gott schenkt ihm einen neuen Auftrag. Élie était découragé. Elia war entmutigt. Et Élie avait peur. Er hatte Angst. On dit même qu'il était suicidaire. Il était sur, à un moment donné, il s'arrête sur un arbre. Il dit, il vaut mieux que je meure ici maintenant. Und es gibt ja die Geschichte, wo er auf dem Berg ist, wo er sagt, ne, ich habe einen Berg auf einem Baum ist und sagt, es ist besser, dass Je ich suis sterbe. fatigué de servir le Seigneur. Ich bin jetzt müde, dem Herrn zu dienen. Ich bin jetzt müde, immer dieser Druck. Und er hat es Chaque dimanche, je suis ici à l'église. jeden Sonntag komme ich hier in die Kirche. Ça fait des mois, ça fait des mois. Seit Monaten und Jahren. Mais rien ne se passe. Nichts passiert in meinem Je, Leben. je suis fatigué. Ich bin jetzt müde. Ich bin Je jetzt, suis fatigué, je ne vois rien. ich sehe nichts. Rien n'avance. Ich habe das Gefühl, ich komme nicht Élie était vorwärts. fatigué. Elia war Et müde. souvent dans notre marche chrétienne, nous sommes fatigués. Manchmal auch in unserem christlichen Laufen werden wir müde. Nous sommes fatigués de nous-mêmes. Wir sind müde von uns selbst. Nous sommes fatigués des autres. Wir sind müde wegen unserer Nous Mitmenschen. sommes fatigués de l'Église. Wir sind müde und enttäuscht manchmal wegen der Kirche. Nous sommes fatigués de la foi. Und wir sind manchmal müde zu glauben. Non, ça vous arrive aussi un peu. Passiert das euch auch manchmal? Nee. On est fatigué. Man ist einfach müde. Élie était fatigué. Der Elia war müde. Va. Geh, geh, geh. Tiens-toi. Il dit, sors. Tu te tiendras devant moi sur la montagne. Geh heraus und du wirst da vor mir stehen auf dem Berg und wirst auf mich warten. Et je vais passer Guido. Und ich werde vorbeigehen. Et toi et moi, on a à discuter. Du und ich, wir müssen diskutieren. Je vais passer. Ich werde vorbeikommen. Tiens-toi devant la montagne. Steh da auf dem Berg, warte. Et je vais passer. Ich werde vorbeigehen. Et je te demanderai, que fais-tu ici? Und ich werde dich fragen. Und jetzt, Que veux-tu que je fasse pour was toi? machst du hier? Was möchtest du, dass ich für dich tue? Que veux-tu que je fasse pour toi? Was soll ich für dich tun in deiner Va Situation? à la montagne. Geh auf den Berg. Ne t'arrête pas des manifestations. Warte nicht oder suche nicht diese Manifestation. Ce n'est pas question de louange, la louange, ouais, wow. Es geht ja nicht um Lobpreis, wow. Ce n'est pas question des prédications, wow. Es geht ja nicht um Hunderte von Ce n'est pas Predigen. question des chants et tout ça. Es geht ja nicht um einfach nur Ou Lieder des prières. oder um ein Beten mit vielen Leuten. Je vais passer. Es geht der Ort, wo du allein Je vais bist te und sagst, rencontrer. ich werde vorbeikommen, ich werde dir begegnen. Toi et moi, on va discuter. Du und ich, wir müssen diskutieren. Parce que Dieu voulait dire à Élie, j'ai encore une mission pour toi. Weil Gott wollte Elia in seiner Situation sagen, hey, ich habe eine Mission für Ça n'est pas fini avec toi. Wisse, dass es noch nicht Ne fertig sois pas ist. découragé. Sei nicht entmutigt. Je suis avec toi. Ich bin mit dir. Je t'envoie. Ich sende dich. Tu n'es pas disqualifié. Du bist nicht disqualifiziert. Ton temps n'est pas fini. Eine Zeit ist nicht Ton temps abgelaufen. ne s'est pas arrêté. Eine Zeit ist nicht fertig. Ton passé n'est pas derrière toi. Eine Vergangenheit ist hinter dir. J'ai encore une mission, des promesses pour ta vie. Ich habe noch einen Auftrag, Verheißungen für dein Je Leben. t'aime Ich liebe et dich. je prends soin de toi. Ich möchte mich um dich Mais kümmern. toi, va devant moi, va.
komm heraus auf diesen Berg. Va à Horeb. Geh zum Berg Horeb. Est-ce que tu m'as compris? Hast du mich verstanden? Est-ce que tu m'as compris? Hast du mich verstanden? Monte à l'Horeb. Geh auf den C'est à Berg. quelques-uns qui se cherchent, qui sont perdus. Vielleicht bist du in deiner Situation verloren. Va à l'Horeb. Vielleicht suchst du Dieu va passer. den Berg. Gott wird vorbeikommen. Dieu va passer. Gott wird Il persönlich va vorbeikommen. passer te rencontrer. Er wird kommen, um dir zu begegnen. Il n'est pas beau notre Seigneur. Ist es nicht wunderbar, unseren Herrn? Amen. Ist er nicht wunderbar, unser Il va Herr? passer te rencontrer. Er möchte vorbeikommen, um dir zu begegnen. Avec beaucoup de douceur. Und er wird kommen mit viel Sanftmut. Avec beaucoup d'amour. Er wird kommen mit viel Liebe. Il veut te parler. Er möchte zu dir sprechen. Mais il faut que tu montes à la montagne. Aber es ist Zeit, dass du steigst auf den Berg. Il faut que tu montes à la montagne. Es ist Zeit, dass du Ne hinaufsteigst. reste pas en bas. Bleibe nicht unten. Amen. Amen. Vous êtes fatigué ou on fait encore une montagne? Seid ihr müde oder machen wir noch einen Berg? Schaffen wir noch einen Berg zusammen? On continue à grimper un peu? Gehen wir noch ein bisschen weiter hoch? Il n'y a qu'une personne qui veut monter. Guido ist noch, hat noch Kraft. Monte encore un Gibt es peu? noch andere, die mitkommen möchten zum nächsten Berg? Okay, ja. On a encore une montagne? Gehen wir noch auf einen Berg? J'ai encore une montagne. Après, on va s'arrêter là. Noch ein Berg. Das Matterhorn. On va aller au Nouveau Testament. Wir gehen ins Neue Testament. 2 Pierre, versets 16 à 18. In 2. Petrus, 2 Pierre. 2. Petrus 1, 16 bis 18. Da steht geschrieben: Denn wir haben uns keineswegs auf Mythen oder frei erfundene Geschichten gestützt, als wir euch von der Macht unseres Herrn Jesus Christus und seinem Wiederkommen erzählten. Nein, wir haben seine herrliche Größe mit eigenen Augen gesehen. Denn er empfing von Gott, dem Vater, Ehre und Herrlichkeit, damals als er Gott diese Worte mit herrlicher, hoheitsvoller Stimme an ihn richtete. Dies ist mein lieber Sohn, an ihm habe ich meine Freude. Wir haben diese himmlische Stimme gehört, als wir mit ihm auf dem heiligen Berg waren. Ça, c'est l'histoire. Vous pourrez trouver cette histoire dans Luc 9, versets 28 à 36. Ich finde diese Geschichte in Lukas 9 im Vers 36. Voilà. Jésus monte avec ses disciples à la montagne, avec Pierre, Jacques, Jean. Da nimmt der Petrus, Jakobus und Johannes mit sich Jesus und geht auf den Berg. Ihr kennt die Geschichte, hä? Et c'est là où Jésus révèle à ses disciples sa divinité, son identité. Da offenbart er seinen Jüngern seine Göttlichkeit, seine Identität auf diesem Berg. Il ne prend pas tous ses disciples, Er nimmt er nicht alle seine Jünger mit, il en prend les plus proches. er nimmt die, wo er ganz nahe war. Et là-haut, Und dort oben auf dem Berg, ils entendent: da hören sie, celui-ci est mon fils bien-aimé, da hören sie die Stimme Gottes. Sie sagt, das ist mein lieber Sohn, en qui j'ai mis toute ma joie. in dem ich all meine Freude gesetzt habe. Écoutez-le. Hört auf ihn. Ils découvrent, Und sie entdecken leurs yeux s'ouvrent und ihre Augen öffnen et sich. ils ont la révélation de qui est Jésus. Und sie haben da die Offenbarung von wer Jesus ist. La révélation de qui est le Maître. Die Offenbarung, wer der Lehrer, wer der Ils Meister connaissaient le ist. Maître à la plaine Sie kannten den Meister unter. et ils découvrent un autre Maître sur la montagne. Jetzt entdecken sie einen neuen Meister auf dem Berg oben. Ils découvrent la divinité de Jésus. Und sie entdecken die Göttlichkeit On von dit que son visage est devenu tout resplendissant. Die Bibel sagt uns, in diesem Moment wurde sein Gesicht hat Et geleuchtet que ses vêtements sont devenus blancs. und seine Kleider wurden weiß wie Schnee, ganz hell. Jésus révèle sa personnalité. Jesus offenbart hier seine Personalität, seine On le Persönlichkeit. voit là avec Moïse, Der ist auf dem Berg mit qui Moses, représente la loi, der das Gesetz verkörpert et les prophètes, und die Propheten représentés par Élie. und die Propheten, die da repräsentiert sind durch Elia. Et les disciples ont les yeux ouverts. Und die Jünger haben da große Et Jésus leur Augen. dit: c'est une révélation. Und Jesus sagt zu ihnen, sagt seine Ne Offenbarung, le dites à personne, und sagt zu ihnen, sagt es niemandem, jusqu'à ce que je revienne. bis zu dem Tag, Jusqu'à ce que le Fils de l'homme soit rentré dans sa gloire. bis zu dem Moment, wo ich in die Herrlichkeit Gottes aufgestiegen bin. C'est dans la montagne que tu vas découvrir la révélation de qui est Jésus. Und ich sage dir, dass du auf dem Berg entdecken wirst, wer Jesus wirklich ist. Ce n'est pas... La parole va te parler de Jésus. Das Wort redet über Jesus. Le pasteur va te parler de Jésus. Der Pastor predigt über Jesus. Il y a des frères et sœurs qui vont te parler de Jésus. Es gibt Brüder und Schwestern, die reden von Jesus. La Bible va te parler de Jésus. Die Bibel spricht über Jesus. Mais tu as besoin, toi, de découvrir Du musst persönlich dans la entdecken, montagne auf den Bergen, qui est Jésus. wer Jesus wirklich ist. Qui est Jésus. Wer Jesus ist.
La révélation de qui est Jésus. Die Offenbarung von wer Jesus ist. Une révélation profonde, intime, personnelle. Eine tiefe, überzeugende, persönliche Offenbarung von wer Jesus Que wirklich ta ist. foi Damit dein Glaube repose sur une expérience vivante schlussendlich basiert oder fundamentiert ist auf ein persönliches de Erlebnis. qui est Jésus. Damit du weißt, wer Que Jesus tes yeux ist. s'ouvrent, Damit deine Augen sich que ton öffnen. cœur s'ouvre Damit dein Herz sich et öffnet. que tu découvres qui est Jésus. Und dass du entdeckst, wer Jesus ist. Amen. Amen. Voilà la montagne de la transfiguration. Das ist der Berg der Verkehrung, ja. Der Berg der Et tu peux Verkehrung. passer 10 ans dans la maison de Dieu, 15 ans dans la maison de Dieu, Du kannst 15, 20 Jahre mais, im Hause Gottes mais ne pas vivre cette révélation. und du kannst nie diese La Offenbarung. preuve, les autres disciples ne l'ont pas vécu. Und wir haben hier den Beweis, die anderen Jünger haben das nie erlebt. Seuls quelques-uns l'ont vécu. Nur einige haben es erlebt. Mais nous voulons vivre cette révélation Aber jeder einzelne von uns kann das erleben und wir möchten diese Offenbarung dans la montagne de la transfiguration. auf dem Berg der Verklärung. Amen. Amen. Je vais m'arrêter là. Il y a plusieurs autres montagnes, mais je veux m'arrêter là. On a déjà beaucoup marché. Wir haben jetzt schon viel gewandert, es gibt noch viele andere Berge. Aber J'aimerais vous dire, allons à la montagne. ich möchte schließen und sagen, lasst uns auf den Allons à Berg la montagne steigen. chercher Dieu. Lasst uns auf den Berg gehen, um Gott zu suchen. Je vais finir par ce verset là qui dit, Und ich möchte mit diesem Vers schließen. Jérémie 29, verset 11 à 14. In Jeremia 29. Jeremia 29. Jérémie 29, verset 11 à 14. Am Vers 11 bis 14, da steht Folgendes geschrieben: Denn ich weiß ja, was ich mit euch vorhabe, spricht Gott. Ich habe Frieden für euch im Sinn und kein Unheil. Ich werde euch Zukunft schenken und Hoffnung geben. Wenn ihr dann zu mir ruft, wenn ihr kommt und zu mir betet, will ich euch hören. Wenn ihr mich sucht, werdet ihr mich finden. Ja, wenn ihr mich von ganzem Herzen sucht, dann werde ich mich von euch finden lassen. Spricht Gott, spricht Jahwe, dann wendet ich euer Schicksal und sammle euch aus allen Völkern und Orten, in die ich euch versprengt habe. Ich bringe euch an den Ort zurück, aus dem ich euch verschleppen ließ. Amen. Amen. Je vous le déclare, si vous me recherchez de tout votre cœur, Denn ich sage zu euch, wenn ihr mich von ganzem Herzen sucht, je me laisserai trouver par vous. dann werde ich mich von euch finden lassen. Est-ce que tu recherches Dieu en fait? Suchst du Gott? Sincèrement. Ganz ehrlich, unter uns, suchst du? Il dit pas, est-ce que si vous me recherchez? Er sagt nicht, ja, wenn du mich suchst. Il dit, je vous le déclare, Er sagt, ich bezeuge, ich sage es. si vous me cherchez de tout votre cœur, Nicht nur, wenn ihr sucht, wenn ihr mich sucht von ganzem Herzen, je me laisserai trouver. dann werde ich mich von euch finden lassen. Tu ne vas pas te perdre dans la montagne. Du wirst dich nicht verlieren auf dem Berg. Si tu vas à la montagne chercher Dieu, Wenn du auf den Berg gehst, um Gott zu suchen, tu vas le trouver. dann wirst du ihn persönlich finden. Amen. Amen. Est-ce que nous voulons prier? Komm, lass uns doch noch beten. Est-ce que nous voulons prier? Komm, möchten wir noch beten? Il y a plusieurs montagnes, on a parlé de plusieurs montagnes. Wir haben von verschiedenen Bergen gesprochen. On a parlé de plusieurs montagnes. Wir haben von verschiedenen Bergen gesprochen. Et il s'agit pour nous, là, ce soir, Und heute Abend de décider de monter à la montagne. geht es darum, dass wir persönlich auf den Seigneur, Berg je veux gehen monter à la montagne. und sagen, Herr, ich möchte auf den Berg kommen. Parce que c'est dans ta montagne que je te trouve, toi. Denn auf den Bergen werde ich dich finden. Et dans ma situation aujourd'hui, là, Und in meiner Situation je veux monter à la montagne te rencontrer. möchte ich auf den Berg kommen, um dir zu begegnen. Parce que tu as une parole pour ma vie. Du hast ein persönliches Wort für Parce que tu as une parole pour ma situation. ein Wort hast für meine Situation. Seigneur, je veux monter à la montagne, m'abandonner à toi. Ich möchte auf den Berg kommen, um mich ganz dir aufzugeben. Seigneur, je veux monter à la montagne afin de voir ma délivrance. Herr, ich möchte auf den Berg kommen, um befreit zu Seigneur, je veux monter à la montagne, Seigneur, afin de te découvrir. Herr, ich möchte auf den Berg kommen, um dich zu entdecken. Quelle que soit la montagne, il faut que tu y montes. Egal, was der Berg ist, aber du musst auf diesen Berg steigen. Est-ce que nous pouvons tous ensemble maintenant, Können wir jetzt alle gemeinsam, simplement, ganz einfach, prendre, Seigneur, dire, Seigneur, permets-moi de monter à la montagne. zum Herrn sprechen, sagen, Herr, gib mir Permets-moi Kraft, auf d'aller den te Berg zu chercher. kommen. Gib mir die Kraft, dich zu suchen. Tu as dit que tu te laisserais trouver si je te cherche. Du hast gesprochen, dass ich dich finden kann, wenn ich dich von ganzem Herzen suche. Je ne sais pas combien de temps il faut pour monter à ta montagne. Herr, ich weiß nicht, wie viel Zeit ich brauche, auf diesem Berg zu Pour gehen. Élie, ça a pris 40 jours et 40 nuits. Für Elia hat es 14 Tage und 40 Nächte gebraucht. Mais Dieu t'attend. Aber Gott wartet auf dich. Dieu t'attend à la montagne. Gott wartet auf dich auf den Bergen. Viens, Komm, komm, viens, komm, viens. komm, Monte. komm, steige. Va à sa rencontre.
semaine-là, möge diese Woche, ce soir, heute Abend, ce mois, diesen Monat, tu puisses aller à la montagne, dass du steigen kannst im Berge, chercher Dieu, Gott zu suchen, et il va répondre. und er wird antworten. Halleluja. Halleluja, Jesus. Seigneur, nous voulons venir à la montagne. Herr, wir möchten zum Berge kommen. Seigneur, aide-moi à te chercher. Hilf mir ganz neu, dich zu suchen. Aide-moi à te chercher Ich möchte dich suchen. et chercher ta présence. Ich möchte deine Gegenwart suchen. Aide-moi à te chercher le matin, Ich möchte dich suchen am Morgen. à te chercher à midi, Ich möchte dich suchen am à Mittag. te chercher le soir. Ich möchte dich suchen am Abend. Aide-moi à chercher ta présence Ich dans ma möchte vie. deine Gegenwart suchen. in Seigneur, meinem- donne-moi de monter dans la montagne, Ich möchte auf den Berg kommen. car c'est dans la montagne que l'on rencontre Dieu. Denn auf dem Berg begegnen wir Gott. Seigneur, Herr, aide-nous, hilf uns. accorde-nous ta grâce, Schenke uns deine Gnade, que celui qui te cherche puisse te trouver, damit jeder Einzelne, der dich sucht, dich finden kann. que celui qui te cherche puisse te trouver, Damit jeder dich sucht, dir begegnen kann. que celui qui a soif vienne et boive. Dass der Hunger und Durst hat, oder der Durst hat, kommt und trinkt. Seigneur, que celui qui a soif vienne et boive. Dass der Durstig ist, kommt und trinkt von diesem lebendigen Wasser. Seigneur, tu dis, vous cherchez et vous Du trouverez. sagst, sucht und ihr werdet finden. Frappez et on vous Klopft ouvrira. an und man wird euch öffnen. Demandez et il vous sera donné. Betet und es wird euch gegeben. Seigneur, nous attendons à toi. Herr, wir erwarten dich. Nous voulons te chercher. Wir möchten dich suchen. Seigneur, tu es à la montagne. Herr, du wartest auf den Et Berg. nous voulons rechercher ta présence pour nos Wir vies. möchten deine Gegenwart suchen in unserem Leben. Merci Jésus. Danke, Jesus. Amen.